Hallihallöle, ich bin's, euer Blaster-Ingenieur. Da guckt, was ich da auf dem Tisch hab. Also, kurz vorab, heute geht's hauptsächlich um die Dominator, aber ich hab gedacht, komm, ich hab dafür noch ein paar Teile gebaut, dafür habe ich noch Teile gebaut. Und ich seht da auch noch schon. Das habe ich schon gebraucht. Also, das machen wir heute einfach noch schnell. Und die Swordfish, die können wir zum Schluss auch noch mal zum Vergleich herziehen. Weil da habe ich ein bisschen. Ja, mal gucken, wie die zwei sich verhalten. Aber hier machen wir jetzt erst einmal Namensschildle hin. Und dann. Ja, okay. Wird ein bisschen logistische Herausforderung gerade. Aber dafür lohnt sich kein eigenes Video. Da guckt, Namensschildle. Die hat ein bisschen bessere Qualität oder so, aber ich denke, man kann der Blaster-Ingenieur ahnen. Auch in dem Licht sieht man sogar richtig gut. Das kommt dann auch, weil das sind Schraublöcher, dass die auch aufgeräumt sind. Dass da nicht reinstaubt. Keine Ahnung, sucht euch irgendeine Erklärung aus. Ich wollte einfach was haben. Und ja, für die rote Prophecy, da musste ich sowieso recht viel Däume haben. Irgendwie für alle Worker Blasters. Also, so mal die Firma macht das mal. Also, ich finde die transparente Teile schon cool und alles, aber macht das einmal so, dass ich da kein extra Teil machen muss und das alles irgendwie aus eurem Guss ist. Und ja, also, und hier also, gut. Ja, nee, die Schiene da oben, das musste sein. Schulterstütze gab's nicht in Rot. Pumpgriff gab's nicht in Rot. Magazin gab's nicht in Rot. Das sind Dinge, wo man denkt, die Schiene hätte man auch irgendwie. Oh, das hätte man auch irgendwie machen können. Und da vorne das sowieso auch. Das sind so Dinge. Und die Schulterstütze hätte er doch mal in Rot rauslassen können, liebe Workers da. Also, und da seitlich, da hätten wir schon jetzt neu machen können. Also, das ist alles so. Die Details, da fehlt's noch. Aber gut, ich weiß nicht, ich glaube, die Prophecy, das ist sowas, was ich nicht weiterverfolgt. Oder ich weiß nicht, ob es das noch groß gibt. Aber, falls ihr zuhört, ich fänd's cool, ich mag die. Das ist halt. Oh, da kriemelt es. Das ist. Ich glaube, das Schmiermittel ist nicht ganz so gut auf Dauer. Das wird irgendwann mal ein bisschen fettig oder verträgt sich mit dem Staub nicht so. Oder mit der 3D-Druck der Teile. Weil das doch. Das sollte eigentlich nicht arg reiben. Oder es reibt halt so ab. Mann. Oder ein Pumpgriff, das passt schon. Könnte man ein bisschen breiter machen, dass das der Hanna mit dem abschließt oder so. Aber das gefällt mir so. Das ist dann auch hier. Ja. Magazin habe ich dann auch selber. Ja, komm schon. Selber gemacht. Also, das muss ich vielleicht, wenn ich irgendwann mal Zeit habe, auch nochmal da haben, dass das ein bisschen anders aussieht. Also den Körper nochmal drucken und gucken, wie man das da haben schön ankriegt. Aber alles zu seiner Zeit. Jetzt haben wir keine Pfeile drin, deswegen laden wir es einfach so. Packen wir die vom Tisch. Das ist, für das Namensschild da haben auf der beiden Seiten einzeln ein Video zu machen, das hätte sich, glaube ich, nicht gelohnt. Deswegen habe ich gedacht, komm, das machen wir da hinten mit. Und dann habe ich für die Swordfish. Haben wir gedacht, wenn wir die Dominator machen, für die Swordfish habe ich auch noch ein paar Teile. Zum einen habe ich das vorne jetzt weg. Deswegen, da habe ich andere Option, das ist jetzt ein bisschen anpasst oder seht ihr, da ist nicht viel Luft. Das ist ja. Das Teil habe ich auch selber gemacht, das BK habe ich selber gemacht. Und dann haben wir hier verschiedene Teile. Das habe ich von Thingiverse. Und genauso wie der Hanna. Die Rastnose, das müsste auch von Thingiverse sein. Das habe ich bei der Rote Prophecy auch tauscht. Und ich glaube, die sind ziemlich ähnlich. Also das alles habe ich ein bisschen anpasst, das andere habe ich fertig von Thingiverse. Und die Teile habe ich selber gemacht. Das habe ich als Metall gekauft. Und die tauschen wir nachher bei der Dominator auch. Das ist das vorne. Ja,
das habe ich irgendwann mal für die Streif sogar entworfen, in schwarz. Und das musste ich halt hier ein bisschen anpassen, das war dann kein großes Hexenwerk. Das war ich. Hab die alte Doll noch, kann ich zeigen. Das war das erste, das ich entworfen habe. Das habe ich glaube irgendwann mal sogar für die Raven entworfen, das Ding. Und ja, das sieht halt komisch aus, wenn das BK da dran ist. Weil, ja, das steht halt über das, deswegen. Habe ich gedacht, ich meine, das sieht schon cool aus, wenn man den Lauf da wegmacht. Dann kann man ja. Ach nee, den kann man schwer rausziehen. Okay, da kommt das BK raus. So. Das war der erste Versuch. Da haben die Kugellager mit Flansch. Kugellager mit Flansch braucht man dafür. Die haben nicht durchgeguckt. Da musste die ganze Löcher nur nach unten verschieben. Das war. Ich weiß gar nicht, was da nicht ganz passt hat. Irgendwas war da. Das müsst ihr euch das Video gucken. Das hat nicht ganz passt. Also habe ich es nochmal gemacht. Das war der Hanna. Die erste Variante, da seht ihr, da ist ein bisschen Luft und das wackelt auch. Deswegen, das ist okay. Wenn das alles. Ich meine, das sah schon auch gut aus, aber jetzt habe ich gedacht, komm, das bisschen Luft machen wir weg. Und das Gewackel machen wir weg. Dann seht ihr, gut, jetzt vielleicht mit Stützstruktur ausdrucken sollen. Weil das seht ihr noch. Ist gelegentlich noch so. Das habe ich ein bisschen putzt, aber. Eieiei. Geh schon weg. Prost. Prost. So, zumindest auf Zeit, dass man es nicht sieht. So, da. Ja, jetzt seht ihr. Da ist jetzt fast keine Luft mehr. Und ich wollte einfach die Stillstruktur, das wollte ich mal sparen. So. Das kommt ins Archiv. Das kann man immer vielleicht irgendwann mal für was brauchen. Also, die Front, das kann man sicherlich mal für irgendwas brauchen. Und der Rest ist im Archiv. Alles gut aufgeräumt. Dann habe ich da, wenn ich noch toll gucke, das habe ich euch auch noch gesagt, der halbe Wirker-Schriftzug, der stört mich. Oder das WO, das Ding da. Machen wir da Deckel drauf. Das war das erste Prototyp. Und ich mir dachte, das hätte ich eigentlich auch gleich in der originalen Farbe rauslassen können. Und dann habe ich noch ein bisschen Grau übrig gehabt, mit dem ich nichts anfangen kann. Das Grau passt nicht ganz. Das passt nicht ganz zu den Nerfgrau, also nicht zu den Streifen und nicht zu Riken. Deswegen verwende ich das für Prototypen und Zeugs. Oder Zeugs, wo die Farbe halt nicht wichtig ist. Ich dachte, das kostet gleich richtig ausdrucken. Und da haben wir auch den Versatz mit Millimeter. Gut, den habe ich dann weggelassen. Weil, ja, hat man dann ein bisschen entspalten und gut ist. Haben wir das dann? Da sieht das so aus und da sieht man den Schriftzug nicht mehr. Dann machen wir gleich nochmal. Da wo der Drucker aufhört. Und auf der anderen Seite musste ich ein bisschen anpassen. Gerade da die Schräge. Da sieht man da auch den Schriftzug nicht mehr. Also das war da so ein Tag. Ich dachte, erster Prototyp passt. Weil normalerweise ist dann immer, also ich meine, sowas, natürlich passt, wenn man es gescheit misst. Das könnte man so einfach so sagen, aber da hat er mit dem Messschieber hinzugegangen und das alles sauber zu messen, ist schon ein bisschen eine Kunst. Also das ist schon nicht das Einfachste da. Dass das dann mal einen Millimeter daneben ist oder so, das hat man ganz schnell. Und deswegen drucke ich das dann aus und gucke. Und das war wirklich sauber gemessen und passt. Da habe ich mich gefreut dann. Aber dann war ich dachte, okay, das hätte ich gleich eine richtige Farbe ausdrucken können. Aber von dem Blau habe ich jetzt mittlerweile auch nicht mehr viel da. Und ich dachte, komm, bevor das dann jetzt nachbestellen muss für ein bisschen. Also langsam, ja, bei der blauen Prophecy auch, da habe ich auch einige Teile für die Front und für den andere Griff und alles. Das habe ich auch einiges gemacht, weil, ja, das war der erste Blaster, den ich gemacht habe. Und ich bin ein großer Fan von der Prophecy, deswegen habe ich auch das in Rot. Aber, ja, muss halt immer doch ein bisschen was ändern. Das ist ja bei der Swordfish ähnlich. Da seht ihr die ganze blaue Teil innen drin. Und das da in blau, das war vorher orange.
Das hat mir nicht gefallen. Und auch da hinten, das was da hinten noch orange seht, das ist da auch ein Blau drin. Und das machen wir bei der Dominator heute auch. Gut, da haben wir so ein bisschen einfacher, die Front ist. Also das Teil da vorne, weil das ist ja, die Swordfish ist ja quasi ein Streif. Mit ein bisschen im eigenen Design. Aber ja, die Reihe sind ziemlich streifähnlich. Glaube ich. Ja, da habe ich gedacht, wenn ich den Schieber und das Hebel da schon mal entworfen habe, dann kann ich es auch. Ich hoffe, dass der Dominator auch einfach passt, das müsste eigentlich auch ziemlich ähnlicher Blaster sein. Aber das findet man jetzt heute einmal raus, weil das sind jetzt nicht arg viele Schrauben, denn meine Schulterstütze hat das Ding schon. Die hatte ich gerade so auf Lager. Gut, die habe ich eigentlich für anderes Projekt vorgesehen, aber das, ja. Ich meine, entweder die müssen sich dann die Schulterstütze teilen oder ich kaufe jetzt weiter, wenn das soweit ist. Die sind kein Problem. Das ist Luxusproblem. So, da doppelseitiges Kleben. Ist aber da noch ein bisschen ein Spalt. Ui, so viel Blau in der Kamera. Da ein bisschen. Ui. Komm halt dagegen. Da ein bisschen ein Spalt, aber das ist okay. Das ist besser, wie da die Stützstruktur wegfummeln. Ich habe anfangs überlegt, das schnabelt ein bisschen, das hat so ein bisschen Luft beim Drucken, aber habe anfangs überlegt, ob ich den Teil noch mitmache, aber das passt, das gefällt mir so. Und da noch aber auch die Schräge, dass das ein bisschen abgehoben ist, weil sonst müsste man da noch das so schräg machen und dann sieht man wahrscheinlich wieder einen Teil. Und zeig's auf der anderen Seite, müsste man so schräg machen, ja, dann wird man, können wir Schere anlegen. Das wird gerade so der Schriftzug verdecken. Es ist halt schade, dass ich da. Das ist, weil das ja Swordfish mit dem Teil vom Chris Vector Kit. Ich meine, die Front hat mir nicht gefallen. Aber dass sie das nicht für ihren eigenen, für die Swordfish anpasst haben. Weil ich finde die. Also ich mag die Swordfish und die ganze Dinge, die ganze Blaster, die man von Worker nicht fertig kriegt. Weil zum einen sind sie alle schön transparent, das finde ich cool. Und klar, also ich verstehe schon, ich habe ja mittlerweile auch ein Seagull, verstehe schon, dass man das Fertige hat schon was. Gut, die Seagull muss man auch noch kurz zusammenschrauben, aber das waren 2 Schrauben, das hat die Rede wert. Das hat schon was und dass das nicht transparent ist, kann ich schon verstehen, weil das ist halt wahrscheinlich von der Lebenserwartung deutlich besser. Und auch das mit den Schrauben, ja, ich weiß nicht, ob die Teile haben, und er noch 5-mal auseinanderschraubt oder 10-mal noch. Irgendwann mal muss man dann wahrscheinlich die ganze das irgendwie erneuern, weil die Schraube kann direkt ins Kunststoff rein. Aber dafür sieht es einfach cool aus. Das ist halt, ja, je nachdem, was man will. So, jetzt sind wir schon 13 Minuten im Video. Und eigentlich soll es um die Dominator gehen. Ja. Aber, ja. Swordfish passt. Sieht doch gut aus. So, jetzt zu Dominator. Muss ich überlegen, ob ich das wirklich als Dominator-Video betitel. Ja, das Teil haben wir. Seht ihr, da ist noch viel Orange. Man, das vorne ist einfach. Schon ist nicht mehr orange. Und ich habe das auch noch transparent da. Guck, schon ist nicht mehr orange. Schulterstütze ist auch einfach, die gibt es in transparent. Das habe ich ausgedruckt. Ich weiß es nicht, ob es das für. Ich glaube, das. Auf Thingiverse gab es das entweder für die Prophecy. Ich glaube, da gab es das für die Streif. Das ist der Hanna. Und Prophecy war, glaube ich. Also alles von beiden bin ich ein bisschen. Muss mal gucken. Ich glaube doch, das war für Streif habe ich das im Original gefunden und Prophecy war ein bisschen, da haben die Maße geändert. Also ist eine schnelle Anpassung im Blender, das einfach ein bisschen Stauch und gut ist. Hammer. Also den Teil, das habe ich auch bei der Streif das erste Mal gefunden. Muss mal gucken, dass ich euch das alles verlinke, weil das sind, also die 3 Teile da haben mit dem Trigger auch, das habe ich nicht selber entworfen. Das habe ich von Thingiverse gefunden.
Das habe ich auch von Streuf schon mal genutzt. Also das hab, und gut, bei der Swordfish habe ich bloß den da und das da noch. Also die zwei Teile. Weil, ja, Trigger habe ich bei dem nichts gedacht. Da hätte ich mir auch einen Trigger bestellen können, aber es ist schon spät. Auf jeden Fall, auch bei dem hatte ich da. Ja. Ich habe es zuerst falsch ausgedruckt. Das ist jetzt der Hanne. Das heißt, da war das Bett. Das war so. Und den Fehler habe ich bei der Streife ja schon mal gemacht. Und irgendwann mal ist das der Hanne da an der Stelle, glaube ich, gerissen. Und dann funktioniert der Trigger nicht mehr. Und das habe ich wieder genau gleich falsch gemacht. Also Langkurve, ja, ich sag's euch. Und das muss, bei der Streife habe ich das dann gelöst, indem ich das stehen gedruckt habe. Das packt man wieder weg, das ist falsche Einbau. Zurück ins Archiv, das ist dahinter. Sollen sich zukünftige Historiker darum bemühen, warum ich das noch habe. Oder warum das irgendjemand mal irgendwie ausdruckt hat. Oder was für Verfahren das denn war. Je nachdem, wie schlimm es denn war. Nachher ist es so ein Kunststoffteil, das noch übrig geblieben ist. Keiner weiß, was ist und für was das gut war. Ja, okay. Ihr habt so viel Fantasie an der Stelle. Auf jeden Fall. Ja, das so. Weil in die Richtung muss das nicht so viel aushalten. Und da, wenn dann der Hand, also ich denke, die meiste Kraft ist da in dem Bereich und da ist es ja recht dick. Also in der Streuf funktioniert das jetzt schon seit einer halben Ewigkeit. Und ich meine, so liegen Gott ja nicht, weil dann würde das hier abreißen. Das muss auch ziemlich viel aushalten. Und so habe ich schon festgestellt, das Gott nicht, weil dann reißt es hier irgendwo ab. Weil da ist ja auch recht viel Druck. Und so ist am besten, weil da habe ich da die Linie. Und das ist das Einzige, was sein könnte, aber da ist recht viel Material, deswegen Gott's. Also zumindest bei der Streuflings bisher. Was wir dann noch gemacht haben, die Schieber. Ja. Und da habe ich mir das einfach gemacht. Das ist liegend gedruckt. Da habe ich einfach Schrauben gemacht, weil das, egal wie ich es mache, ich meine, so habe ich dann da Hanna, wäre das da Hanna die Schwachstelle oder da das da hat er, weil da die Federn reingeht. So wäre da Hanna. Wobei das hätte vielleicht gegangen. So der vielleicht gegangen, aber das ist auch geschickt zum Drucken. Also deswegen habe ich gedacht, komm, liegend, dann habe ich den Teil recht stabil. Da ist die Federaufnahme und die Feder müssen wir auch tauschen, das habe ich festgestellt. Als ich da Pfeile eingeladen habe, das zieht es nicht so richtig zurück, da brauche ich kräftigere Feder für das da hinten. Aber das habe ich für das Swordfish auch schon gemacht und ich glaube, für die Streuf habe ich auch schon für die Streuf gab es das. Ah, da gab es das fertig als Spritzgusssteuer von Worker. Das habe ich da in schwarz, aber das haben sie nur in nicht so tolle Farbe. Also in schwarz halt und so. Und das ist für transparente Blaster. Ist das einfach nicht angebracht. Und dann haben wir da das Hebel noch, das habe ich auch mal entworfen. Da hätte ich das Druckbett vielleicht vorher putzen sollen. Macht der Sache, der Blaster-Ingenieur. So, machen wir das weg. Das ist mal auf Seite. Das Magazin raus. So. Dann habe ich da zum Glück nur 1, 2, 3, 4 Schrauben. Und ich jetzt sage, das machen wir kurz auf Seite. Dann machen wir das auf. Dann schwätzen wir weiter. Dann bis gleich. So, alles entfernt. Und dann gucken wir, dass wir das Fett noch ein bisschen entfernt. Das sieht man nämlich von außen richtig schäbig. Ist mir letztes Mal aufgefallen. So, jetzt sieht man das von außen immer noch. Das macht den Kunststoff dann an der Stelle ein bisschen weniger trüb irgendwie. Keine Ahnung, was durchsichtiger ist, glaube ich, das Richtige. Wenn ihr bis hierher geschaut habt, lasst da gerne Kommentare da, was ihr denkt, was da das richtige Wort dafür ist. So, jetzt habe ich noch ein paar Dinge, bevor wir das wieder vergessen. So.
Sodele. Ja, noch nicht ideal, aber besser. Eieieiei. Sag's euch, nicht so viel von dem Schmutz. Das taugt nicht. Ohne das Orange sieht schon viel besser aus. Gut. Da wird der Haufen schwarzer Staub dazukommen. Seht ihr schon, was eine Zahnrädler, eine Schwungrädler ist? Den Teil sieht man zum Glück nicht. Das ist nicht so unter so viele Schichten. So. So haben wir noch das andere Material, was ich sonst noch verbauen will. Wir haben da auch noch das Rädler noch. Da noch Spannungsanzeige, angeblich in weiß. Da haben wir noch Taschentulle und einen riesen Haufen Schrauben. Und Zeugs haben wir noch. Also, ihr seht, das waren jetzt bloß 4 Schrauben. Das ist natürlich wenig. Ach, nirgendwo habe ich das Röhrle auch transparent. Das ist, ja, das müssen wir halt kürzer. Das passt. So, jetzt da machen wir die Spannungsanzeige hin. Und wir könnten da noch. Das ist, glaube ich, so eine Taste aus der Streif sogar, oder? Ich weiß gar nicht mehr, woher die Taste habe. Die passt so schön. Ich wollte gerade sagen, die passt so schön, dann nein. Doch nicht. Da passt der schön rein. Weil den habe ich. Da in das Wortfisch habe ich schon drin und dann ist die Spannungsanzeige. Eigentlich würde ich gern den Teil da vorne wegmachen, dass er einfach sauber aussieht. Wenn ich mir überlege, sägle und weg ist. Und da könnte man die Spannungsanzeige, die ist halt, boah, Kabel aufgeschmutzt, heieiei. Dieser Blaster-Ingenieur, der verwendet viel zu viel von dem Schmutz. Es laufen die Kabel wie, es läuft der Strom über die Kabel weggeschmiert, das bringt nur nichts. Das ist, ja, völlig unnötig. Wo machen wir die Spannungsanzeige noch? Das heißt, mir gehen so, die könnte man, also entweder einen Griff oder halt nach oben. Ich glaube ein Griff. Muss mal gucken. Ob mir, kann mir da noch mit irgendeinem das heißt, der Hannagammer mit, das müsste eigentlich dann, das müsste Plus sein. Ne, doch, das müsste Plus sein. Wir haben Plus haben wir geschaltet, soweit ich weiß. Das heißt, das müsste Plus sein, mit dem wir dann der Hanna runtergegangen auf den Taster. Das heißt, wenn wir von da weggegangen, dann noch von da auf das Spannungsanzeige, von der Spannungsanzeige irgendwo nach oben wieder aufs Minus. Dann dürfte es eigentlich passen. Dann dürfte es passen. Ja, das. Jetzt gucken wir erstmal. Ich glaube, da haben wir den Teil machen wir weg. Das ist einfach. Ja, kein unnötiges Zeugs. Da hätte ich schon auch Schrumpfschlag drüber machen sollen. Das habe ich. Da habe ich das Wortfisch ein bisschen besser gemacht. Das habe ich dann auch gesehen. Aber dann, ja, Schlamperle. Weil das ist jetzt halt, weil dann sieht man halt auch für die Lötstelle und ja, das ist jetzt nicht so. Nee, sie sind schäbig. Muss mir ja selber jetzt nicht unbedingt schön reden für euch. Wir sind ja unter uns, kann man ja sagen. Die sind jetzt nicht die schönste Lötstelle. Schäbig sind sie. Ja. Aber ja, gut. Da muss man natürlich auch Käbele weg.
Also das rote Käbel weg, geraschel. So. Das rote Käbel weg, durch ein schwarz ersetzen. Das passt. Das halt ins Farbkonzept passt. So. Aber ich würde sagen, machen wir erstmal das rein. Ich gucke, dass ich da ein starkes Federle finde. Also ich habe da schon neben dran die Federl. Merke, das ist das Originale. Ist das stärker? Wirkt so. Ja. Jetzt muss das bloß noch passen. Ja, nee. Kruscht. Da passt. Gut, das lässt sich aufbiegen. Haben wir dann nochmal. Oh! Eieieiei. Bin ich froh, dass ich das mit Kamera gemacht habe. Habt ihr wenigstens was zu lachen? Eieieiei. Finger. Nicht nachmachen, das tut weh. Es geht, aber das war mir der Schreck. Ja, das ist ölige Finger oder fettige Finger und dann so Metall, das schwer zu greifen ist. Das ist aber... Ist jetzt höchst wissenschaftlich. Frisch kalibriertes Handmaß. Das muss ein bisschen... Ja, das muss ein bisschen stärker sein, dass das gescheit zurückzieht. Das ist dasselbe, oder? Ah, das war dasselbe. Haben wir noch? Oh ja, das. Ja. Das ist da noch. Das passt da drüber. Weil dass man das ist, wenn man da das doppelstöckige Magazin nebeneinander, dann reibt das irgendwie so sehr da drin mit dem Schieber, dass der nicht so richtig zurück will. Und das ist der Sau immer einfach der Spaß beim Blästern. Deswegen machen wir da starkes Federle. Ein starkes Federle rein. Das sollte hoffentlich das Problem lösen. So, da. So. Ich würde jetzt sagen, recht machen wir schnell durchlaufen, sonst wird das Video gar so lang. Bis gleich. Okay, das war eine blöde Idee, das hätte jetzt erst wegschneiden sollen. Jetzt habe ich schon angefangen. Ich glaube, das machen wir. Ja, ein bisschen Körbe habe ich reingekriegt. Jetzt machen wir separate Schnelldurchlauf, dass ich das ja so beschleunigen kann. Und dann schwätzen wir weiter, dann planen wir, weil das Ding ist jetzt drin. Das funktioniert. Das geht immer nur, wenn der Deckel drauf ist, dass es oben Gegendruck hat, weil sonst kippt es zur Seite weg. Und wenn man sicher, das geht auch unter, das hat ja bei der Swordfish auch passt, also die Teile sind ja, da hat der Werker jetzt nichts Neues entwickelt, das haben sie auch mal gemacht und was weiß ich, wie viel Blasters verwendet. Hätte ich auch so gemacht, ist praktisch. Aber das kriegen wir alles noch. Aber jetzt säge ich erstmal eine Runde. Dann, bis gleich. Ja, Minute Säge und da ist Abbruch. Ja, ja. Ja, was soll ich da dazu sagen? Ach, ja. Wollen wir mal das Messmittel Nummer 1 und fragen mal den Schalter, ob er denn noch Gott. Taster ist. So, Piepse.
Das ist jetzt. Ah, klar Gott, das. So habe ich aber das Messmittel geprüft. So. Passt. Wunderbar. So. Das heißt, warte mal, bevor ich das jetzt wieder einbaue. Können wir ja mal rausfinden, oder bevor ich das überhaupt einbaue, müssen wir gucken, wie man das Ding alle vertraut. Weil das, ich glaube, da können wir von da weg. Das müsste normalerweise, das müsste mit mir nicht alles täuscht, müsste es der Plus sein. So, das brauchen wir alles nimmer. Das muss noch eingebaut werden. Die lange Schraube ist von Taster. So, da sehen wir, was Plus und Minus ist. Minus ist das Abgerundete. Plus ist das da hinten. Plus Gott. Plus ist der obere. Plus Gott da hinten hin. Von da aus geht es runter zum Taster. Das heißt, da kann man von da aus gehen wir zum gemeinsam, also zum Kommen noch vom Taster. Das heißt, da haben wir Plus und Minus müssen wir halt irgendwie da oben. Das ist dann, das ist Minus. Das heißt, das da hinten ist Minus. Und das geht dann da hinten noch ins Relais. Weil das lädt man dann geschickterweise da noch. Das mal auf Seite. Das machen wir zum Schluss auch noch. Haben wir heute einiges geschafft. So. Jetzt gucken wir mal, wie das Tasterle denn so geht. Ja, kruscht. Das ein bisschen. Den Schrumpfschlauch brauchen wir an der Stelle nicht. Da machen wir jetzt auch keinen Schrumpfschlauch noch. Das haben wir. Also, wenn, dann machen wir uns durchgängig durch den Blaster. Gleich scheiße. Oder, ja, gleich rustikal. So, um das positiv zu formulieren. So, das heißt, die da hinten, also die hinteren zwei brauchen wir. Okay, den vorderen gleich mal wegzwicken. Den brauchen wir nicht. Das heißt, in der Mitte ist Common, vorne ist Normally Closed, also normal geschlossen, und hinten normalerweise offen. Wir brauchen normalerweise offen, ich will nämlich, dass die Spannungserzeugung nur leuchtet, wenn ich die Taste gedrückt habe. Das ist Stromsparen. So, dann kommt die Taste noch da rein. Dann können wir, das sind so, die landet dann auch mal überall. Das ist gut, dass ihr jetzt nicht seht, ob ihr Schutzbrille tragt oder nicht. Das weil sowas unbedingt Schutzbrille tragen.
Was haben wir da noch? Die Dinger brauchen wir seitlich nicht. Schleife ich noch mal ein bisschen runter. Zack, weg. Das geht immer recht gut. Aber ja schon ein paar von denen. Ja, da ist, dann meine 2 eigene Blaster, das ist jetzt das 4. Alles habe ich noch. Ich glaube, das eine, das ich habe, das habe ich sogar noch in Blau. Weil da ist ein rotes drin. Kann ich mal zeigen. Das dann noch für die Leute, die es noch nicht kennen. Das habe ich da mit doppelseitigem Klebeband eingeklebt, das hat sich gelöst, das Klebeband. Jetzt hängt es halt da drinnen. Und die Träger sind recht stabil. Das ist schon cool, da man, das ist jetzt nur mal kurz, um da noch die Spannung anzuzeigen. Da sind ja die IMRs drin. Dann kann man das wieder. Und da wäre noch Platz für Tasterle. Ich weiß zwar noch nicht, was ich da rein mache, aber da wäre noch Platz. Und dann findet man. Ja, bei der Dominator bin ich noch überlegen, ob man die vollautomatisch machen sollte. Ja, das wäre schon auch. Also wäre schon auch cool. Okay, das heißt von da nach da auf Rot, auf die Anzeige. Die können wir eigentlich, kriegen wir die so da rein. Das rote Kabel müssen wir noch setzen. Kriegen wir die so. Der Zucker gerade so passen, dass das von der Schlaufe nur noch festgehalten wird. Der Kabelschlaufe. Wobei, da haben wir dann oder vielleicht haben wir, können wir irgendwie testen. Das ist überhaupt Gott. Wie es denn aussieht noch. Das ist jetzt. Ja. 11,5 Volt hat der Lipo. Aber ist jetzt ganz schwach. Das ist ein bisschen kompliziert, das hinzuhalten. Können wir da die Drähtler noch wegmachen, dass die uns keine Probleme machen. Aber ich würde jetzt sagen, ich bereite da noch mal einen Lötkolben und alles vor. Das Brust weg. Dann löten wir das da. Das mache ich im Schnelldurchlauf. Dann bis gleich. Ja, ich habe da gerade was festgestellt. Nein. Och, jetzt muss ich das orange Teil nochmal einbauen. Guck, da fällt ein bisschen was. Bisschen. Ganz kleines Wenigle. Schade. Um nicht zu sagen Scheiße. Wäre so schön gewesen. Ja gut. Hab ich das? Das habe ich doch für das Wortfisch auch schon mal verlängert. Warum habe ich nicht das? Das ist ja bei das Wortfisch. Das ist dasselbe. Habe ich das Falsche ausdruckt? Habe ich das von der Streife ausdruckt? Das habe ich ja für das Wortfisch schon mal gepasst. Manchmal kennt man meiner, dieser ingenieurische Amateur.
Deswegen schreibt er das Ingenieur mit Ö. Dass man gleich weiß, kein Profi am Werk. Das heißt, die laber euch jetzt so lang zu. Was heißt, die laber euch zu? Nee. Ich muss jetzt gucken, wie man das macht. Das will ich jetzt schon. Ich beschäftige jetzt einfach einen Drucker währenddessen. Da können wir mit Video dann weitermachen, wenn das ausdruckt ist. Was heißt, wenn ich habe ein paar Schritte. Ich muss ja das Kabel in der Dahne nachlöten. Das ist jetzt da alles nachgelötet, das passt soweit. Da gucken wir mal, da ist genug Luft, das heißt, das müsste auch wieder zugegangen. Es sieht nachher schon gut aus. Also das muss man lassen, das sieht nachher schon gut aus. Ja, ich druck das von der Swordfish nochmal aus. Größte ein bisschen vom Tisch, dass wieder sauber ist. Guckt es euch an. Dann machen wir das. Das machen wir jetzt während dem Video. Dann. Und während es druckt, mache ich jetzt da hinten noch das Kabel noch. Dann machen wir da vorne noch den Lauf und alles. Und dann müsste es mit dem Ganzen fertig sein. Und dann können wir zum Schluss vom Video das einbauen. Und dann passt es. Dann bis gleich. So, fertig gelötet ist und neues Teil rausgelassen. Ja, das hab zuerst die falsche Datei eingeladen. Und dann seht ihr, das seht den blauen Schatten noch, hoffe ich doch. Ach, bei dem Transparent, da war vielleicht noch ein bisschen was in der Düse, da habe ich vorher die Teil für die Swordfish rausgelassen. Also ein bisschen was war vielleicht noch in der Düse und das macht dann sofort einen Schatten. Das ist ganz gut, dass es ein zweiter Teil ist es dann nicht mehr. Jetzt sehe ich auch, warum das weniger Zeit braucht hat. Das ist ja ganze Ecke kürzer. Und es ist, ja, jetzt gucken wir mal, ob es denn, bevor ich da weiter schwätze, ob es überhaupt geht. Das. Das ist der Klang, den wir hören wollen. So, das die da. Ja, also, oh manchmal ist man ohne Kopf halt einfach wie der. Hab dann auch ganz klammheimlich vorher die Teufel verschwinden lassen, damit ich das testen kann, ausmessen kann. Ganze Krust kommt ab ins Archiv. Das Blasters Ingenieursarchiv. Gibt es jetzt sicherlich Leute, die da sicher wunderbar sortierte Keller vorstellen. Ja, das kann man nicht leisten. Ich habe kein Geld dafür. So, das Neischrauben. Das ein bisschen Eischmutzen, aber das läuft schon recht gut. Da seitlich ein bisschen was rein. Nur ein kleines bisschen. So, da noch ein bisschen, da noch ein bisschen. Ein bisschen. Ein bisschen halt. Sage immer, wenn die Leute sagen, hey, ich werde Schwäbisch, ein bisschen. Ein bisschen. Ich mag das Wort. Für alle, die wirklich überhaupt kein Schwäbisch verstehen, ein bisschen. So heißt das offiziell, glaube ich, auf diesem Hochdeutsch da. Diese komische, undeutliche Sprache, die viele meinen, dass das das richtige Deutsch ist. So. Das geht. So. Dann gucken wir, bevor wir das zumachen, ob die Spannungsanzeige noch geht. Oder, ja, ob sie denn geht. Zack. Eieiei. Zeit für Feierabend. Zu viel Kaffee. Schön.
Das da. Na gut, da kommt noch das Deckel drauf. Das braucht jetzt schon. Da ist der Taster so groß, das löst das mit aus. So. Jetzt gucken. Batterie, herkommen. Gibt Geschäft. Okay. Gerade noch. Huiuiui. Und 11,4 Volt. Gott. Und es ist steht auch die Kabel eingeklemmt. Das passt. Das heißt, die packen wir jetzt trotzdem wieder weg. Dann müssen da noch na gut, ich jetzt alles ein bisschen fettig, weil die Finger alle fettig sind. Kruscht. So, jetzt müssen wir da noch das Deckel drauf machen. Zumindest die paar Schräubchen wieder rein, weil ich weiß noch nicht, ob ich da nicht noch was ändern will. Und bei der davor mache ich noch keine Schrauben rein. Dann habe ich das Lierklebeband noch gemacht. Ich überlege, ob ich das da auch noch. Das Gott eigentlich, aber wäre es vielleicht nicht ganz verkehrt, wenn da die Kabel nicht reinklemmt. Ich glaube, das machen wir noch. Da Isolierklebeband drumherum, dass die Kabel ein bisschen aufgeräumt sind, sonst klemmst die zwischen die Feder, wenn die aufgezogen ist. Das wäre, glaube ich, nicht so ideal. Aber das machen wir im Schnelldurchlauf. So, dann bis gleich. So, jetzt gucken wir mal. Das noch Gott. Und danach machen wir das Röhrle noch. Ja. Gut. Ohne Spannungsversorgung wird es ein bisschen kompliziert. Herr Ingenieur, das sollte sehr langsam wissen. Ja. Okay. Gott, Rändelschrauben rein. Jetzt beherzt zudrücken und dann Gott sauber. Das ist. Ja, das habe ich jetzt vorher im Schnelldurchlauf auch ein paar Mal getestet. Das ist noch nicht ganz ideal, aber es ist Gott gut genug. Das hält. Es geht gut genug. So. Jetzt müssen wir da noch das Röhrle. Da offen. Und da noch. Wenn wir da schon so viel Schwungrädler Käfig haben, muss das da rein. Das Röhrle da drüber. So. Und dann brauchen wir da. Oder sieht das auch gleich besser aus. Das Problem ist bloß, so ganz so lang muss dann doch nicht sein. Also das ist, ich meine, das Aluröhrle ist wahrscheinlich auch so lang, aber das habe ich halt da. Jetzt gucken wir mal, dass ihr das auch mal komplett im Bild seht. Das kann man Schulterstütze wieder hinmachen. So, seht ihr mal. Einmal durchs Bild fahren, der ganze Blaster. Da seht ihr. Wow. Ha. Sehe gerade was. Das geht doch nicht so, wie ich mir das vorgestellt habe. Taster. Ah, Scheißele. Das ist jetzt permanent an. So war das nicht geplant. Oh. Werkzeug.
Jetzt alle. So. Vielleicht auch Tröpfle Fett, dass das ein bisschen besser flutscht. Kann man das seitlich vom Rand ein bisschen Finger drauf. So, jetzt geht's. Oh, so viel ungeplantes Zeugs da. Stress. Ja, jetzt geht's wieder nicht mehr. Das heißt, oi. Okay, so geht's. 11,5. So, Dele. Ah, das ist ein Scheiß. Das hat doch bei das Wortfisch so schön funktioniert. Jetzt lass uns mal gucken. Doch, das ist genauso eingebaut. Ist das? Ja, warte mal. Hey, das ist genau. Da sind die Trädler nach unten. Ist das genauso? Das ist andersrum eingebaut bei das. Ja, ich hab's andersrum eingebaut bei das Wortfisch. Eieiei. Ein Glück, dass wir es testet haben. Ein Glück, dass ich noch nicht so viel Schrauben gemacht habe. So, jetzt müssen wir da hin. Für den nächsten Schnelldurchlauf. Wollen wir markieren, wo wir das abschneiden müssen. Dann schneide ich es ab. Dann kommt die abgeschnitten. Ja, mach halt Krach. Das abgeschnittene Ende kommt dann noch innen rein, dass man die Schnittkante nicht so sieht. So, Dele. Das müsst jetzt so passen. So, Dele. Ganz professionell. Das haben wir umfallen, dass wir es noch locker wegkriegen. So, dann machen wir das. Dann korrigieren wir das. Und dann laden wir noch die Magazine. Jetzt mache ich alles im Schnelldurchlauf. Dann, bis gleich. So, weitere 10 Minuten später. Jetzt gucken wir mal, ob es noch geht. Das ist so rum. Gucken. Das geht. Spannungsanzeige 11,4 Gott. Und vor allem, es geht wieder raus. Gange ist ja voraus. Es geht wieder raus. Das ist richtig wichtig. So. Da könnte man natürlich noch Spannungsüberwachung einbauen. Dann haben wir einen Deckel, der größer ist. Das können wir alles machen. Wenn ich den Plaster länger betreibe, würde ich das auch machen. Und eigentlich würde ich den gerne mal vollautomatisch haben, das wäre schon auch cool. Hey, das hört sich gewaltig an. Und müsst ihr mal vergleichen. Ja, das ist ein bisschen eine andere Hausnummer. So, jetzt haben wir da auch noch das Magazin zu laden und das Magazin zu laden. Indem wir die Schulterstütze noch, dass es aufgebrannt ist. Dann lade ich das mal schnell durchlaufen, guck, wie lange das dauert. Dann, bis gleich.
So, dann 2 Minuten 50 Sekunden später, also für euch wesentlich kürzer, aber und 1 Minute 53 habe ich gebraucht, um das Ding zu laden. Und die restliche Zeit, also 2 Minuten 50 insgesamt. Das heißt, ein bisschen weniger als 1 Minute für das. Ja, das passt. Schön Stereo. Jetzt gucken wir mal. Eieiei. Ui. Ah, das. Gott, der Schieberle nicht richtig. Woran hängt das? Wo ist die obere Schraube nicht drin? Sieht. Push, push. Die nicht gescheit reindreht. Ob das irgendeinen Unterschied macht, glaub nicht. Aber nicht gut. Das sollte einfacher gegangen. Ah. Nicht gut. Das sieht jetzt gut aus, aber funktioniert nicht mehr richtig. Hi. Das bringt mir nichts, wenn das bloß die Pfeile kaputt macht. Das muss einfach die Pfeile reinschieben. Das sei, dass wir den Schieber genauso breit machen müssen vorne. Dass das für den relevant ist. Weil der ist natürlich jetzt vorne einfach. Ui, der ist recht schmal. Was seht ihr das? Das kann natürlich sein, dass das dann nicht richtig geht. Eieieiei. Dass man da dass man das links und rechts an die Pfeile vorbeischiebt. Dass der ein bisschen. Dass man den dann genauso vorne machen müsste. Wie sieht es jetzt schön aus? Das ist jetzt nicht das Ergebnis, auf das ich gehofft habe. Sage ich euch, wie es ist. Jetzt gucken wir. Das ist links. Dann der Adapter für normales Magazin. Ja, das seitliche voll klar das normales Magazin. Oh, Ebra, die schwarze Schaumstoffkriebel. Eieieiei. Oh, der Schieber will auch zeigen. So. Das passt jetzt natürlich farblich nicht, aber. Und dort muss man jetzt sterben. Gott, auch nicht. Gott, das verstehe ich nicht. Steht der Abstand größer? Jetzt das rausdreht. Eieieiei. Das ist auch. Also das hebt nicht so richtig. Jetzt Gott, woran hing denn das? Woran hing denn das? Oder hat das Reale das blockiert? Dass man nachher das mit dem Alu-Reale vielleicht. Das kann natürlich auch sein, dass ich dann einen Rückstau habe. Und dann ist das mit dem Schieber egal. Oh je. Ich glaube, man braucht trotzdem ein bisschen Reale. Können auch das andere Transparente, das wir da abgeschnitten haben, den Rest. Stress, Improvisation, die letzte Meter. Lass mal gucken, ob das dort dran lag. Maximale Überforderung.
Ah, komm schon wieder raus. Ist ja nett, dass die Blätter dabei sind. Ich will das große Magazin. War eigentlich ein Fehlkauf. Eigentlich was ich nicht haben wollte, das große Magazin. Wollte eigentlich ein blaues Magazin haben und so normal für das Swordfish. Na, ich dachte, wenn ich schon habe, dann kann ich auch Dominator aufbauen. Ja, der Schieber ist kurz. Der Schieber ist kurz. Das ist scheiße. Das ist scheiße. Weil mit dem Magazin ging es jetzt, aber mit dem immer. Scheiße. Das heißt, ja, doch nicht fertig. Und Krach machen tut's. Doch nicht fertig. Schade. In dem anderen Magazin ging's ja, das hat der gesehen. Ja. Aber es sieht schon cool aussehen, tut's. Das muss man dem Blaster jetzt lassen. Und alles schwarz und transparent und da passt es dann schon. Das ist jetzt doch noch ein bisschen verkratzt schon auf der Seite, deshalb wo man irgendwo. Egal. Das reicht von Blaster, der momentan nur gut aussieht. Das heißt, ich gucke mal, dass mir Schieber riecht. Guck, dass das mit dem Schieber riecht und dann gucken wir, wie wir da weitermachen. Aber das kriegen wir schon noch. Die Pfeile versaut sind immer ganz schön. Das kriegen wir schon noch irgendwie. Aber wenigstens haben wir das Swordfish definieren wir jetzt einfach mal als fertig. Das passt so, das gefällt mir so. Das können wir so lassen. Oder sagt Bescheid, wenn ihr das Video bis hier geguckt habt, das würde mich interessieren. Einfach kurz in die Kommentare da lassen. Das wäre nett, dass ich weiß, das interessiert jemand so lang. Und dann wünsche ich euch viel Spaß beim Basteln und mehr Erfolg wie mir heute, aber ist ja auch ein bisschen was. Auf jeden Fall, lassen wir es gut sein für heute. Euer Blaster-Ingenieur.